Der Wiener Musiker und Menschenrechtsaktivist Willi Resetarits ist am Sonntag tödlich verunglückt. Vor allem unter seinem Künstlernamen Ostbahnkurti feierte der Parade-Wiener große Erfolge. Über 5 Jahrzehnte prägte er das österreichische Musikgeschehen in verschiedenen Bandformationen. Manchmal taucht die Frage auf, ob ich mir für jede neue Band ein neues Publikum erobert habe. Und da muss ich sagen, nur zu einem kleinen Teil. Der harte Kern begleitet mich auch durchs Leben. Oder wenn die einen zu alt werden, schicken es die Kinder. Geboren wurde Resetarits 1948 in Stinaz. Dem Burgenland-Kroaten zog es mit seiner Familie aber bald nach Wien. Größere Bekanntheit erreichte er erstmals mit seiner Formation Die Schmetterlinge. Ende der 70er Jahre folgte eine Teilnahme beim Song Contest. Musik liegt wieder in der Luft, das ist der ganz besondere Duft. In den 1980er Jahren nahm seine Karriere Fahrt auf. Mit seiner Kunstfigur, dem Ostbahnkurti, feierte er große Bühnenerfolge. Zusammen mit seiner Band, der Chefpartie, übertrug er amerikanische Rock- und Soul-Klassiker ins Wienerische. Im österreichischen Musikleben spielte er eine zentrale Rolle. Kooperationen, wie hier mit Ernst Molden, waren häufig. Ja, der Bruder, ja, der Bruder, der redet mir alles, was er kann. Neben seiner Musik hat sich Resetarits auch für Menschenrechte stark gemacht. Er war Mitbegründer von SOS Mitmensch und vom Integrationshaus. Am Samstag hat er noch den Wiener Flüchtlingsball eröffnet. Anfang der 2000er Jahre schickte Resetarits seine Bühnenfigur, den Ostbahnkurti, in Pension. Trotzdem war er immer noch umtriebig. Dass der Pensionist natürlich viel zu tun hat und immer wieder auch spielt, ist logisch. Der Pensionistengruß, der allgemeinverbindliche, dürfte bekannt sein. Servus, grüß dich, Alter, was du willst, gerade Zeit mit der Pension. Das heißt, der Pensionist macht mehr unter Umständen, als er vor der Pensi gemacht hat. Der Künstler ist 73 Jahre alt geworden. Bis zuletzt ist Resetarits seinen musikalischen und sozialen Maximen treu geblieben. Und lasst euch nichts gefallen.